Der Ort der Hoffnung liegt zwischen einer Autowerkstatt und einem Baustoffhandel in Holzgerlingen. Rund eine halbe Autostunde vom Stuttgarter Hauptbahnhof entfernt. Ein in Wellblech gekleidetes Bürogebäude. Zehn Menschen warten vor der Tür. Auch ihrem Trautmillion, 52, sie möchte heute ein kleines Stück ihrer Freiheit. Ihr Vater feiert seinen 80. Geburtstag. Ihrem Trautmillion will ihn sehen, ihm gratulieren, mit ihm zu Mittagessen, trotz Corona, trotz Shutdown. Deshalb, nach ein paar Minuten geht es eine schmale Treppe hinauf. Damit sich niemand begegnet, sind unten und oben Arten angebracht. Abstand halten. Mit ihrer Terminbestätigung, einem QR-Code, hat ihr Trautmillion vergessen. Doch ihr Personal aus einer von zwei Testboxen schiebt ihr eine Helferin ein Wattestäbchen. Das war's schon. Fragen die Jungen. Das war's. Nach einer Viertelstunde blickt sie auf eine App ihres Smartphones. Negativ. Der Geburtstag ist gerettet. So schnell, so einfach, so kostenlos. Weiterlesen mit Spiegel Plus. Mehr Perspektiven. Mehr verstehen. Ihre Vorteile mit Spiegel Plus. Icon. Checkt der Spiegel als Magazin als App. Ihr Paper und auf dem E-Reader Icon. Checkt alle Artikel auf Spiegel. Exklusive Texte für Spiegel Plus. Leser Icon. Checkt einen Monat. Kostenlos testen. Jederzeit online. Kündbar. Ein Preis. Nur 19,99 Euro. 20 Cent pro Monat. Ein Monat für 0 Cent. Jetzt für 0 Cent. Ausprobieren. Jetzt kaufen. Pfeil nach rechts. Sie haben bereits ein Digitalabonnement. Hier anmelden. iTunes Abo wiederherstellen. Spiegel Plus wird über Ihren iTunes Account abgewickelt und mit Kaufbestätigung. 24 Stunden vor Ablauf verlängert sich das Abo automatisch um einen Nummer zum Preis von zur Zeit 19,99 Euro. In den Einstellungen Ihres iTunes Accounts können Sie das Abo direkt sein Spiegel Plus außerhalb dieser App zu nutzen. Müssen Sie das Abo direkt nach dem Kauf mit einem Spiegel-ID-Konto verknüpfen. Mit dem Kauf akzeptieren Sie unsere allgemeinen Geschäftsbedingungen und Datenschutz erklärt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Vielen Dank.